Hallo, Ralf Tütetek hier mit einem neuen Video. Ja, in meinem letzten Video habe ich euch meine fünf hässlichsten CD-Cover gezeigt. Ja, aber dazu gibt es auch einen Kontrast, ne? Ich zeige euch nämlich jetzt meine fünf schönsten CD-Cover nach meinem persönlichen Empfinden. Auf der fünf das Cover von der Band Savatage, das Album The Wake of Magellan. Auf der vier das Cover von der Band Dream Theater, das Album Awake. Auf der drei das Cover von der Band Pendragon, das Album The Masquerade Overture. Auf der zwei das Cover von Arjen Anthony Lukasens Star One, Space Metal heißt das Album. Ja, mein absolutes Lieblingscover von der Band Unitopia, das Album The Garden. Ja, das sind meine fünf schönsten Cover aus meiner Sammlung. Ja, nach meinem persönlichen Empfinden halt, ne? Okay, das war's. Bis zum nächsten Mal.